Richtung Großenhof. Richtung nach Hause. Richtung nach Hause. Richtung nach Hause. Die will nach Hause telefonieren. Ja. Jetzt, ich hab Hunger. Ich beiße dich jetzt. Ich beiße dich jetzt, weil ich Hunger habe. Damit du auch ein Vampir bist. Ich bin Diabetiker. Mein Virus. Ich bin Diabetiker. Das will ich beißen. Das auch noch. Boah, der geile Arsch. Ja, ich habe das gesehen, wo du hinguckst. Ja, hab ich wirklich gesehen. Ja. Der hat wirklich einen geilen Arsch. Mann, oh Mann, hat sie das. Warum hat sie das und du hast keine mehr? Du hast Was? deinen Arsch versteckt. Ach du Scheiße, das Stressig mag ich gar Was nicht. hast du davon? Ach, 2 Frauen treffen sich auf der Straße. Nein! Beide bleiben stehen. Ich will da nicht auf dem Loch. Nee, da liegen noch Äste. Nee, da ist viel Loch, Wasser. Ich war immer am Mond. Wasserloch. Ja, Lochwasser. Das Wasser, Scheiß da. Und da hinten sind die Ich hab schon Platz Oh, hör auf damit, steht an. Da hinten sind die Windkrafträder. Windkraft? Ja, Wo? da hinten auf dem Feld. No. Da, wo die Pilze wachsen. Wollen wir Pilze sammeln? Ja. Gibt's keine Pilze diesen Monat. Doch, den gemeinen Februarpilz. Im Februar? Ja, gemein Februarling. Was ist das Umleitung. denn? Warum Du musst woanders lang fahren, da steht Umleitung. Scheiße. Nun? Ja. Scheiße. Lass das sein. Ich fahr mal so geradeaus. Ich versuche mein Bestes. Du bist eine Frau, du kannst nicht geradeaus fahren. Was macht denn eine Frau? Nur ablenken? Ja, auf jeden Fall nicht rückwärts einparken. Nein, rückwärts fahren. Das kann ich auch. Hat sie das schon mal gehabt? Hä? So? Und warum kommen Autos hier lang? Das verstehe ich nicht.
Nee, Schatz, was du jetzt mir gerade sagst. Was denn? Umleitung. Hier stand doch da, ein Schild, Ja, Umleitung. für was? Stand da Für drauf. Warnung? Chinesischer Bauminister, Umleitung. Umleitung. Tung, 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 tung. Und Bahnhof steht da. Wenn du im Bahnhof fährst, Richtung Bahnhof. Steht auch Umleitung. Hat sie aber nicht gesagt. Deswegen stand das ja hier schon dran. Verarsch mich nicht. Das ja nicht. Schon wieder hier. Mann, ich krieg eine Krise hier. Hier ist ein großer Hof. Ja, und? Wo? Und? Wo ist ein großer Hof? Weiß ich nicht. Das stand doch da dran am Schild, großer Hof. Gut am noch? Ich hab da nicht mehr darauf geachtet. Ja, deswegen kommst du auch nie zu Hause an. Weil du nicht auf die Schilder guckst. Ich denk nur auf meine... Nee, das kannst du nicht. Du bist eine Frau. Ja, eine Frau macht alles. Eine Ja. Frau macht... Eine Frau kann gar nicht machen. Außer rückwärts fahren und einparken. Ah, Abgasse. Bahnhoffrei. Abgasse, ja. Was ist das? Abgasse. Was war das nochmal? Also das ist nur für große LKW, dürfen die nicht rein. Ja. Aber mein Auto darf noch fahren. Nee, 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 nee. Ich kann noch fahren. Nee, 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 Also nee. zur Jugendherberge. Zur Jugendherberge. Ja, ja, ja. Auschwitz. Ja, recht ist auch. Nee, wo waren wir in Fulring? Wo war das? Das war auch so wie Auschwitz. Wo war das? Ja, das war das noch. Ne? Ich hab Was war vergessen. Wo war das, Schatz? Der hat auch ein großer Grabe. Geil war das, ja. Vergessen. Ich auch gerade. Vergessen, Schatz. Wirklich. Sag mir doch. Ich komm nicht drauf. Du hast mich durcheinander gebracht. Witz. War eine Witz? Nee. Nein, nichts mit Witz. Das war kein Witz. Das war kein Witz. Das war höchstens funny, ja. Ja, das war nie, ja. Oh, das war keine deutsche Frau. Fett war die. Das war philippinische Frau. Nee, fett war die. Nee, die ist nicht fett. Da sind die Windkrafträder. Was? Da sind die Windkrafträder. Wildkrafträder. Hier ist der Bauer. Na und? Scheiße! Mann! Die Welt ist auch so dicht, ey. Scheißdreck. Weiber. Kann ich gar nicht fahren oder was? Deswegen mache ich. Nee, natürlich kannst du nicht fahren. Stoppe ich auch. Siehst du es endlich ein? Der beste Schritt zum Neuanfang. Was neu anfangen? Soll ich noch mal? zu lernen. Soll ich noch mal Autofahren lernen? Ja. Der arme Fahrschullehrer. Mann. Oder willst du mich nach den Philippinen Ist das richtig, oder? zurückschicken? Kommst du dann? Herz. Hä? Willst du mich nach den Philippinen zurückschicken? Ja, aber mit dem Fahrrad. Nee, ich nehme mein Auto mit. Was bist du? Ich will mein Auto auch mitnehmen. Fahre ich dann mit dem Auto von Deutschland nach Philippinen, ne? Ja, genau. Braucht man das Visum bestimmt? Das Auto, ja. Du nicht. Ach du Scheiße. Geh bestimmt in den Knast dann, ne? Ich will Auto fahren. Schatz? Jede Länder haben bestimmt die fragen bestimmt, oh, was ist das für dann? Ich Schatz, bin deutsch, sofort im Knast. Ja. Wie geht das, Schatz? Wenn du zum Beispiel ein Jahr nach, das dann geplant, ne? Fährst du mit dem Auto von Deutschland nach Philippinen. So. Nur mit dem Fähre dann. Wie geht das? Kann das auch mal funktionieren?
Unter Wasser geht das. Nein, nicht unter Wasser. Pass auf, Pferde. Na und? Pass auf da, der eine kommt geritten und der andere auf dem Pferd. Und jetzt schreien die wieder die Frauen, warum ich gerade... Schlamm, wetten, das sind Schlamm, das sind Weiber. Ja, und Natürlich. dann schreien sie wieder, warum fahren sie noch trotzdem? Die sehen doch, ich fahre mit dem Ich Pferd. fahre mit dem Pferd. Ich reite. Reiten. Kein Sex. Nichts. Du willst dich ja gar nicht mehr, ne? Dreck, ja. Das habe ich schon gedacht. Hast keinen Bock mehr, ne? Auf jeden Fall nicht zu Hause. Ich gebe dir morgen die Scheidung. Oh, Laube, du hast so ein gottloses Maul, ey. Nein, bist du wirklich in Warnow angekommen? Wie hast du das denn? Ach, Navi ist an, alles klar. Willst du dann die Scheidung haben? Gebe ich dir. Nee, ich nimm das Messer. Hm? Ich nimm das Messer. Geht auch. Gebe ich dir, wenn du willst. Bis dass der Tod uns scheidet. Gib dir deine Freiheit. Und dann habe ich auch meine Freiheit. Peace. Und dann alles wirklich. Fahr schnell. Oh, bloß schnell ab, bevor meine Frau einsteigt. Jo. Schöne Mercedes. Hier musst du reinfahren. Nee, ne? Blinken nicht vergessen. Nee, ne? Nee, ne? Die Behörden haben Protestaktionen im Großraum Paris überwunden. Jetzt kommen sie klar, ne? Kräfte sollen Blockaden durch Fahrzeugkolonnen verhindern. Die Polizei veröffentlichte Bilder ihres Fuhrparks von Rottelschleppern, Lastwagen mit Krähen. Wer den Verkehr behindert, muss mit bis zu 2 Jahren Haft oder einer hohen Geldstrafe rechnen. 2 Jahre Knast. Geil. Ich find's gut. Ma. Fahrer zum Vorbild genommen, die seit 2 Wochen die Hauptstadt Ottawa großteils lahmlegen. Die Aktion richtet sich nicht nur gegen die Corona-Politik der französischen Regierung, die Teilnehmer protestieren auch gegen steigende Preise und soziale Ungleichheit. Raus aus mein Reich. Das reicht. Erst reich.